Ciao zämme, i bin der Grischa Yeti. Und somit herzlich willkommen zu Grischa Yeti grüßt dich. Das Format, wo manche von euch vielleicht gar noch nicht kennen, denn es ist schon über 4 Monate her, wo das letzte Video rausgekommen ist, und jetzt sind einiges an neuen Abonnenten dazugekommen. Darum ganz kurz erklärt: Wenn du von mir möchtest grüßt werden, dann schreib einfach unter das Video rein #GrüßMich und dann deinen Namen und somit weiss ich, du möchtest von mir grüßt werden. Wenn du aber Fragen an mich hast oder von mir möchtest aufgeklärt werden, was alles auch immer, kannst du natürlich das auch mit einem Kommentar unten reinhauen und dann werde ich das beim nächsten Video sehr gerne dann anschauen, berücksichtigen, darauf antworten, was dann auch immer dementsprechend notwendig ist. Ja, so einfach ist das Konzept, so geil ist das Ganze, denn wir können so indirekt miteinander richtig geil kommunizieren. Mir macht das richtig Spaß und ich will das öfters bringen. Wenn ihr das auch möchtet, öfters sehen, dann ist natürlich genau in dem Bereich eure Aktivität gefragt. Also sind aktiv, sind kreativ mit Kommentaren, mit dem #GrüßMich. Einfach aktiv sein, es muss so viel wie möglich hineinkommen, damit das Format auch wirklich zum Laufen kommt und regelmäßig gebracht werden kann. Und wir fangen jetzt gerade direkt an, weil ich weiß, es wird wieder eh wieder uhuere lang gehen, weil ich extrem viel schnorre, wie auch ich gerade den Satz. Also fangen wir direkt an. Ich habe mir das schon lange nicht mehr angeguckt, ich gehe einfach mal durch. Vielleicht gibt es mal ein bisschen Pause, wo ich nichts sage, oder es gibt auch einen Schnitt, keine Ahnung. Wir werden es jetzt gerade sehen. Ja, und der erste Kommentar, den ihr gesehen, ist vom Kuhnemann Let's Plays auf SC, wahrscheinlich Schweizerdeutsch. Hi, Wi-Fi, cooler Channel im feinsten Bündnerfleisch, Deutsch, immer weiter so. Danke dir vielmals und ich mache natürlich so weiter, wenn ihr das so mit mir feiern, bleibe ich auch so. Und ich auch sonst wieder so bleiben, ich bin ich und ich verstelle mich da nicht. Da. Dann Christian Rüttgers, willst du dich nicht mal rasieren? Nein. John Freestyle, ich habe zwei Fragen. Okay, auch zwei Fragen gehen. Was meinst du zu der Tampa Bay Lightning? Gut Team, cooles Team, aber ich feiere es nicht, ich hasse es nicht. Ja, einfach das NHL-Team. Und meinst du, dass der Connor McDavid zu einer Größe wie der Mario Lemieux, Joe Sakic etc. werden kann? Jeder Spieler, der in der NHL ist, also fast jeder Offensive kann zu einer Legende werden, etwas so wie einer, der es schon gegeben hat. Das ist immer schon, jeder Spieler ist schon da individuell. Das sind wir gewesen. Natürlich kann jeder Spieler zu einer Legende werden, aber genauso gut kann einer, der huere gehypt wird, einfach nichts werden, kann zu einem normalen 0815 Spieler werden. Alles ist dort da möglich. Ich verfolge ihm seine Karriere überhaupt nicht, darum kann ich jetzt nicht sagen, wie das bei ihm so ist. Dann kommt der nächste. Zertex HD schreibt: Grüß mich. Ich grüße dich, Zertex HD. Dane Kane, komm mal auf Oberwil. Wieso soll ich auf Oberwil? Das muss mehr begründet werden. Also schreib in den Kommentaren rein, wieso ich unbedingt nach Oberwil kommen muss. Dann Chiller Flöru, welcher ist dein Lieblings-SCB-Spieler? Ich bin HCD-Fan, ich habe keinen Lieblingsspieler vom SCB. Ist auch eine super Mannschaft natürlich. Und ja, ich schaue gerne ein Spiel, wo natürlich die SCB HCD sind. Das sind immer geile Spiele, aber ein Lieblingsspieler habe ich dort nicht wirklich. Kommen wir zum Carlo Crafter. Drei Sachen hat er sogar. Hat auf dem Trikot einen Spieler drauf. Also es ist ein neutrales Trikot, absolut kein Spieler hier drauf, gar nichts. Ich habe aber natürlich Trikots mit Spielernamen drauf, wie von Sakic, Patrick Roy, kann ich, aber das hat keinen Namen. Kannst du mal eine Roomtour machen, ist die nächste Frage. Kann ich, sehr gerne. So, Roomtour ist gemacht. Nein, Spaß beiseite. Wenn ihr wirklich eine Roomtour möchtet von mir sehen, wo ich euch mein Setup zeige, vielleicht meine ganze Wohnung oder einen Teil von meiner Wohnung, kann ich das sehr gerne machen. Jedoch für das will ich richtig fette Likes sehen zu dem Video. Also haut den Like-Button raus, wenn ihr eine geile Roomtour sehen möchtet. Da als nächstes Teil von Grisha Yeti grüßt dich oder separat, man weiß es noch nicht. Also liken. Dritter Punkt, wo immer schon die dritte Frage: Kannst du mal ein Handcam-Video machen? Das ist das ja gerade, also somit abgehakt. Kommen wir zum Fisch 3000 King. Spielst du auf der Xbox oder auf der PS? Ich habe beide Konsolen, ich game auf beiden, jedoch PS4, das ist meine Hauptkonsole, erst recht jetzt bei FIFA 18, wo natürlich auch dort die Ikonen drauf sind. Und da gerade ein wichtiger Punkt, FIFA, es gibt ja noch die Auflösung. Ich genau in dem Video ganz am Schluss, wer FIFA 17 noch gewonnen hat, wo übrig geblieben ist. Also bleib bis zum Schluss dran, dann erfährst du, ob du gewonnen hast. Zum nächsten Punkt, zum anderen Kosisch HC Davos. Gutes Video, bravo, danke. LP mit dem Gamer, kommst mal nach Zug? Gleiche wie bei Oberwil. Wieso soll ich nach Zug kommen? Richtige Begründung ab in den Kommentar von dir. Das muss ein heftiger Grund sein, dass ich nach Zug kommen werde oder sollte oder was auch immer. Und dann hätte da ein weiterer Punkt, der LP mit dem Gamer. Kannst du mal ein neues Format auf deinem Kanal machen, wo du etwas mit der Community machst? Zum Beispiel FIFA, NHL mit Abonnenten zocken. Wäre geil. Das wäre wirklich richtig geil. Und wenn ihr das auch möchtet, dass ich etwas mache, dann am besten, denke ich, wird wahrscheinlich da sein FIFA 18 wegen dem Ultimate Team, dass man da irgendetwas macht, wie ich mache ein Pack-Open mit denen, die ich zogen habe, wenn ein Spieler oder bei First Guide zocke ich dann gegen einen von euch da draussen, vielleicht sogar genau gegen die. Aber damit das klappt, braucht es eure Aktivität. Wo braucht es eure Aktivität? Jawohl, ein Verkaufsgespräch von mir, yeah! Nein, wenn ihr wirklich etwas möchtet, wäre es absolut notwendig für das, dass ihr mir auf Instagram, Twitter und Facebook folgt. Dann kann ich nämlich dort immer mal so abwechselnd raushauen, dass ich Zeit habe für genau so ein Abonnenten-Match. Und dann braucht es einfach schnelle Reaktion auf den Post, den ich raushaue, weil ich habe nicht immer jede Möglichkeit Zeit und ich kann mit euch da nicht eine Terminplanung machen. Also müsst ihr natürlich dann parat sein, wenn ich die Zeit für das habe und genau dort mir folgen. Dann haue ich etwas raus und dann werde ich aus denen, die dann dort kommentiert haben, einen ziehen, gegen den ich dann spielen werde. Ich denke, das ist eine geile Idee, das können wir so umsetzen. Ich werde da sicher mal einen Pilot machen und wenn der Pilot richtig funktioniert, das richtig flüssig läuft, dann können wir auch eine geile Serie fortlaufend aus dem Ganzen machen. Ich würde es feiern und wenn ihr es auch feiert, wie gesagt, folgen mir auf Instagram, Twitter und Facebook, denn das sind die drei Kanäle, wo ich dann so Infos raushauen oder nach Gegner suchen werde. Kommen wir bereits zum letzten Kommentar vom Nils Kilomet. Cooles Video. Dankeschön. Das freut mich, dass dir das letzte Video gefallen hat. Ich hoffe, auch das Video hat dir und allen da draußen auch gefallen. Würde mich richtig freuen, wenn ihr natürlich eine positive Bewertung würden raushauen oder einen geilen positiven Kommentar zu dem Video. Wenn euch das Ganze gefällt, in dem Format mit der Handcam, der Hintergrund, der eigentlich neutral ist, wäre richtig cool, positives Feedback kriegen. Aber natürlich auch negatives Feedback, wo kreativ, nicht kreativ, wo konstruktiv ist. Das habe ich Wort nicht, wo konstruktiv ist, da bin ich auch immer sehr, sehr dankbar. Jetzt kommen wir eben, wie schon im zweiten Video mal erwähnt, zu der Auslosung vom FIFA 17 Gewinner. Ich mache das ganz einfach, sehr spontan. Ich gehe da auf das Video, wo ihr haben müssen kommentieren mit #FIFA17. Alle Kommentare öffnen. Zack, da sehen ihr. Okay, fokussiert, es fokussiert, jawohl. Ich gehe jetzt da einfach so auf und ab, hin und her. Da mit dem Finger her, wenn es einer verwütscht, direkt ist natürlich der und sonst nehme ich dann den, der näher an meinem Finger dran ist. So, also oben, zack, ich schaue natürlich weg, auf, aber, zack, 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 hin und her. Ich glaube, das passt das so und Finger drauf und wir haben einen Gewinner. Wir haben Bender Brother, also ich bin wirklich da drauf gewesen, da. Bender mit einem 3, Bender Brother, Bender Brothers, kommt, also da, sehen wir es, verdreht, so, also warte, ich da den Finger nochmal drauf, so, also, jetzt hier fokussieren, du blödes Teil, da sehen wir es, Benders Brothers, ihr habt FIFA, ich nehme an, es sind noch mehr, weil es ist ja die Mehrzahl, ihr habt FIFA 17 gewonnen. Wie kannst du zu diesem Preis kommen? Ich brauche natürlich für das deine oder eure, einfach von einem von euch, wenn es halt mehrere sind, die Adresse. Entweder könnt ihr jetzt hier unten bei meinem Video, also bei meinem Hauptding auf Kanalinfo klicken und dann auf Nachrichten an mich schicken mit eurer Adresse. Wenn das nicht funktioniert, dann schreiben mir via Instagram am besten. Dort eine Mitteilung schreiben mit eurer Adresse, damit ich aber dann weiss, dass es wirklich ihr seid, dann vor zu dem Video unten dran einen Kommentar reinhauen, dass ihr mit dem Namen, wie ihr auf Insta heißen, dann weiss ich natürlich wirklich, dass du es bist und sich nicht irgendjemand für dich ausgibt. Das ist sehr wichtig, dass du das machst, wenn du via Instagram mir deine Adresse durchgibst. Ja, das war's. Wir sind am Ende angekommen. Ich hoffe wirklich, es hat dir gefallen. Das Ganze so endlich wieder mal Grisha Yeti, grüß dich zu sehen. Mir hat es wieder richtig Spaß gemacht, mal so ein bisschen ein anderes Video wieder, wo ich sehr gerne auch mehr raushauen möchte. Jetzt aber bin ich am Ende, bin kaputt. So ein Video schluckt meine Stimmbänder. Hey, ich muss jetzt unbedingt 300 Kilo Tonnen Wasser trinken. Somit bin ich jetzt draußen. Wünsche euch allen noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!